thank you very much for this privilege of sharing God's word with you again. Yeah, before I give you the mic, let me just say a little bit more about you. Sure. Noch ein bisschen mehr über ihn sagen. I have known Vishal for some years. I'm not really sure when was the year that you first came here. It was 2006. Ich kenne Vishal schon einige Jahre. Ich glaube, das erste Mal, wo er hier war 2006. Anyway, one of the things I have heard from back then, that knowing that wherever he has been, was ich damals schon gehört habe, war die Sache, wo immer Vishal aufkreuzt. In that story he can correct me, but in that story I heard that it was love that have taken him to where he has been. Er kann mich korrigieren, wenn ich das falsch wiedergebe, die Geschichte. Es war Liebe, die ihn dorthin gebracht hat. I know that we are not the poorest of the poorest, that you could come to us. We live in a castle. Ich weiß, wir sind nicht die Ärmsten der Armen. Wir leben hier in einem Schloss. Yeah, I'm just referring to his story when he ended up working with the poor. Da geht es mir um die Geschichte, wo er mit den Armen gearbeitet hat. It was his love for Ruth that he went with her and worked with the poor. Und das war seine Liebe zu Ruth, dass er mit ihr gemeinsam gegangen ist und den Armen gedient hat. That's his wife, Ruth. Das ist seine Frau, Ruth. But I see that even for him to be here in Germany in this time, I think there is a love in his heart for this nation. Und ich denke auch die Tatsache, dass er jetzt hier in Deutschland ist, da ist auch Liebe in seinem Herzen, auch zu dieser Nation. Yeah, for him to be able to go and serve the poor and the needy in India, it was that love that he had. Und auch, dass er den Armen und Bedürftigen in Indien gedient hat, aber Liebe in seinem Herzen. Thank you, Vishal, for it's an honor to have you. Ja, es ist eine Ehre, dass wir dich hier haben. Danke. He is this week speaking in the School of Biblical Christian Worldview. Vishal spricht diese Woche hier bei uns im Schloss in der Schule für biblisch-christliche Weltanschauung. And I think that the students are enjoying this time with him. Ich glaube, die Schüler genießen die Zeit mit ihm. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. It's been wonderful to be here with a great group of students and staff. Es ist wunderbar, hier zu sein mit einer super Gruppe aus Studenten und Mitarbeitern. I think about 3 years ago the Lord began to say that I should be in Germany during 2017. Ungefähr vor 3 Jahren hat Gott angefangen, mir klarzumachen, dass ich 2017 mich in Deutschland aufhalten sollte. Because Germany has given so much to the world and so much to us. Denn Deutschland hat so viel der Welt gegeben, aber auch uns. I'm able to read and write because of the revolution that began here in Germany. Ich kann lesen und schreiben wegen der Revolution, die hier in Deutschland ihren Lauf genommen hat. 500 years ago you had university, but you had no schooling system. Vor 500 Jahren hattet ihr zwar Universitäten, aber keinerlei Schulsystem. Martin Luther wrote 3 epistles in 1520, 1524 and 1530 which began schooling that everyone must know truth, everyone must study. Martin Luther hat 1500 20, 24, 30. 1524 und 1530 Thesen geschrieben, dass wir auch ein Schulsystem brauchen. God wants all men to be saved and come to the knowledge of the truth. Gott möchte, dass jeder Mann gerettet wird und zur Erkenntnis der Wahrheit kommt. India was very hierarchical, divided society in castes. Indien war und ist eine sehr hierarchische Gesellschaft, die strikt getrennt ist in verschiedene Kasten. The idea of human equality began here when Luther discovered the doctrine of priesthood of all believers. Und hier in Deutschland ist dieser Gedanke aufgekommen, dass alle Menschen den gleichen Wert haben. Als Luther darüber geredet hat, zum Beispiel über das allgemeine Priestertum. He argued that in 1520 in his first letter to German merchants and noblemen. Und das war eins seiner Argumente in seinem ersten Brief 1520 an deutsche Adlige und Geschäftsleute. In 1524 in Memmingen and 1525 in Kempten,
the peasants' revolt began, which was trying to change German society. In 1524 in Memmingen und in 1530 in Kempten war der Bauernaufstand, der versucht hat, die deutsche Gesellschaft so zu verändern. That if Jesus Christ has purchased us with his blood to set us free, why are we slaves in Christian Germany? Wenn Jesus uns freigekauft hat mit seinem Blut, wie kommt es, dass wir dann immer noch Sklaven sind? And that revolution changed the world. Und diese Revolution hat die Welt verändert. It climaxed in the Declaration of Independence in America that all men are created equal. Und sie hat ihren Höhepunkt gefunden in der Unabhängigkeitserklärung der Vereinigten Staaten, dass alle Menschen gleich wertvoll geschaffen sind. And that truth is still transforming India. Und diese Wahrheit ist heute noch dabei, Indien zu verändern und zu transformieren. My mother tongue, Meine Muttersprache, the national language of Pakistan, India, Bangladesh, das ist die Nationalsprache in Pakistan, Indien und Bangladesch, were all exist today as literary language because of what began here in the Reformation. diese Sprachen existieren nur deshalb heute als Schrift durch das, was hier mit der Reformation begonnen So hat. Luther takes oral dialects, turns them into a literary language, German. Luther hat Mundarten genommen und sie in eine deutsche Schriftsprache verwandelt. And that begins to reform Germany. Und dadurch ist eine Reform losgegangen in Deutschland. That inspires William Tyndale to come from England to Germany to translate the New Testament into English. Und das hat zum Beispiel William Tyndale dazu inspiriert, nach Deutschland zu kommen, um die Heilige Schrift auch ins Englische zu übersetzen für England. So the German Reformation begins to reform England. Also so hat sich die deutsche Reformation auch nach England übertragen. Then an Englishman, William Carey, the grandfather of YWAM, comes to India. So dass ein Engländer, nämlich William Carey, nach Indien gekommen ist, der Urgroßvater von YWAM sozusagen. And he begins to translate the Bible and publish the Bible into Indian languages. Und er hat angefangen, die Bibel zu übersetzen in viele indische Sprachen und Dialekte und auch zu verlegen und zu drucken. And that begins to reform India. Und dadurch ist eine Reformation in Indien ausgelöst worden, eine Reform. Agricola comes from Finland to Germany. Agricola. Agricola kam von Finnland nach Deutschland. And is inspired by Luther to translate the Bible into Finnish language. Und er wurde von Luther inspiriert, die Bibel ins Finnische zu übersetzen. And that ultimately leads to Finland becoming a nation. Und das Endresultat war, dass Finnland dadurch erst zu einer Nation wurde. And becoming a free nation. Eine freie Nation. 2017 is 100th anniversary of Finland becoming a free nation. 2017 ist der 100. Geburtstag, dass Finnland ein freier Staat war. There are 3 anniversaries Also es this gibt year. 3 Geburtstage und Jahrestage. This is also the 100th anniversary of the communist revolution in Russia. Es ist auch der 100. Jahrestag der kommunistischen Revolution in Russland. But nobody is celebrating. Aber irgendwie feiert das niemand mehr. That was a disaster. Das war was Schreckliches. So, India exists as a nation today Indien existiert nur als Nation heute, weil because of what happened in Germany. wegen dem, was hier in Deutschland den Anfang genommen hat. Europe had no idea of nation. Europa hatte keine Ahnung, was Nationen, Staaten sind. Europe was at that time riddled with empires. Europa war ein Mosaik aus kleinen Königreichen. You have Holy Roman Empire led by Spain, 500. Da war das Heilige Römische Reich, das von Spanien ausgeleitet wurde. You have Portuguese Empire and Spanish Empire in South and Central America. Und in Süd- und Zentralamerika waren ganze Imperien von Portugal und Spanien. You have Russian Empire and Swedish Empire. Da war das Russische Reich und das Schwedische. Austro-Hungarian Empires. Österreich-Ungarn war auch ein Königreich. Europe has empires. Europa war voll mit Königreichen. But Europe accepts the Bible's idea of nation in 1648. 1648 hat Europa diese biblische Idee der Staaten-Nationen In the angenommen. Peace of Westphalia, Im Westfälischen Frieden. which is the
western part of Germany. Heute befindet sich das im nordwestlichen Teil Deutschlands. And that idea of nation, which was born here, created America, USA as a nation. Und diese Idee über Nationen, die hier geboren wurde, hat dann auch Amerika, so wie wir es heute kennen, kreiert. Otherwise, USA would have been a British Empire or a Spanish Empire. Es hätte auch anders laufen können, dass Amerika einfach ein von England abhängiges Teil des Königreichs ist oder von Spanien. So it's because of what happened here in Germany that India is a nation today. Und auch aufgrund von dem, was hier in Deutschland passiert ist, das ist der Grund, dass Indien heute eine Nation ist. India had great philosophies, great religion, but it never had the political idea of a nation. Indien hatte großartige Philosophien und Religionen und Ideen, aber die Idee, eine Nation zu sein, ein Staat, das war nicht da. So, what are we talking about today? Um was geht's heute Abend? First, I'm just answering the question that yes, I've been here for 3 months. Zuerst möchte ich die Frage, die im Raum stand, beantworten. Ja, ich bin seit 3 Monaten hier. The Lord began to say 3 years ago that Germany has blessed you, blessed all the nations. Vor 3 Jahren hat Gott mir das wichtig gemacht. Deutschland hat dein Land gesegnet. But because of Nazis and Germans have forgotten all the good things that God has done here. Aber irgendwie wegen dem Dritten Reich haben wir Deutschen heute vergessen, was für gute Sachen von Deutschland ausgegangen sind. Hollywood, controlled by the Jews, keep blaming Germany for everything. Und Hollywood, immer noch kontrolliert von jüdischen Regisseuren, die spielen das immer wieder auf. So we must go and thank Germany. Also eigentlich muss ich kommen, um Deutschland zu danken. But Germany has amputated its soul. Aber irgendwie hat Deutschland es fertiggebracht, die eigene Seele zu amputieren. It has become post-truth, post-fact. Wir sind in einem Stadium, wo wir nachwahrheitlich sind und Fakten spielen keine Rolle. Therefore, a new Reformation, a new revival is needed. Und deshalb brauchen wir eine neue Reformation, eine neue Erweckung. To renew the soul of Germany. Um die Seele Deutschlands zu erneuern. And this is the book that is the soul of Germany. Und dieses Buch ist die Seele Deutschlands. But German theologians and German churches are ashamed of this book. Aber deutsche Theologen und deutsche Kirchen scheinen sich dieses Buches zu schämen. Because they have no idea what this book has done. Denn sie haben keine Ahnung, was dieses Buch alles bewirkt. And what this book is all about. Oder um was es geht in diesem Buch. They aren't studying this and they aren't teaching it. Sie studieren die Bibel nicht, sie lehren die Bibel nicht mehr. So that's what drove Ruth and I to come here. Und das ist der Grund, der Ruth und mich hier nach Deutschland gebracht hat. 3 months we already traveled to Holland and Latvia and Finland. Und in 3 Monaten, wir waren inzwischen in Holland, in Litauen und in Finnland und in der Schweiz. So we keep traveling. Also wir sind unterwegs. But using this 500th anniversary of the Reformation to make the case for a renewing of the soul of Western civilization. Und wir benutzen diesen 500. Jahrestag der Reformation, um ein Argument zur Erneuerung vorzubringen. So this evening I want to focus on 3 things. Heute Abend möchte ich auf 3 Dinge eingehen. The Reformation, die Reformation, nations, Nationen and EU. Und die Europäische Union. One of the most urgent burning issue in Europe. Einer der brennendsten Dinge in Europa heute is the idea of nation. Ist die ganze Idee von Staaten, von Nationen. But theologians are not willing to talk about it. Aber Theologen fassen das Thema nicht an. Universities are not going to talk about it. In den Universitäten hört man da auch nichts von. Brexit is a vote against EU for nation. Der Brexit ist ein Wort gegen die EU und für die eigene Nation. Nation was an important election issue in Holland a month ago.
Und auch das Thema Nation, das war ein wichtiges Wahlkampfthema in Holland vor einem Nation Monat. was an important issue 10 days ago, 2 weeks ago, or is it a week ago in French election. Und letzte Woche bei den französischen Wahlen war das Thema der Nation auch ein wichtiges Thema. It is a small issue in the German election that is coming, Ist nur ein Nebenthema in den deutschen Wahlen, die auf uns zukommen. but it is an issue and it will grow. Aber es ist ein Thema und dieses Thema wird wachsen. But no one is honestly willing to discuss the subject Aber niemand möchte sich damit wirklich auseinandersetzen. because Nazis made the word nation and nationalism dirty words. Denn die Nazis haben es fertiggebracht, das Thema Nation und Nationalität zu einem Schimpfwort zu machen. And theologians are ashamed of the word nation in the Bible. Und Theologen schämen sich des Wortes Nation in der Bibel. So American theology, led by Fuller Seminary, has been very keen to redefine nation as people group. Und in amerikanischen Theologen oder Universitäten, angeführt von der Fuller Universität, die haben versucht, die Idee der Nation umzumünzen in Volksgruppen. Yes, Jesus did say, go and disciple all nations. Ja, Jesus. But Which word do you mean now? Nation state or? Just use the word nation. Okay, also Jesus hat gesagt, geht zu allen Nationen. But that doesn't mean nation state, it only means people groups. Und das heißt nicht Nation als Staat, sondern Volksgruppen. All of the missionary movement inspired and brainwashed by America is how it uses that word, including in YWAM. Und die ganze Missionsbewegung ist da wie eine amerikanische Gehirnwäsche bekommen. And therefore, the church has no wisdom to give to Europe. Und das ist mit der Grund, warum die Kirche keine Weisheit mehr hat, die es an Europa weitergeben kann zu diesem Thema. God's mission is healing of the nations. Die Mission Gottes ist die Heilung der Nationen. That begins in Genesis 12 Das geht in 1. Mose 12 and it los continues in Revelation 22. und es geht bis Offenbarung 22. The leaves of the tree are for the healing of the nations. Die Blätter des Baumes sind zur Heilung der Nationen. But now mission is concerned about saving souls only or reaching unreached people groups. Aber in der Mission heute geht es um Seelenerrettung und das Erreichen unerreichter Volksgruppen. Because we are ashamed of the biblical worldview and biblical language. Denn wir schämen uns irgendwie der biblischen Weltanschauung und auch der biblischen Sprache. The book of Revelation alone talks about nation and nations 21 times. Nur in der Offenbarung kommt das Wort Nation oder Nationen 21 Mal vor. In the new heavens and the new earth, Im neuen Himmel und der neuen Erde, in the new Jerusalem, im neuen Jerusalem, there will be light and nations will walk in its light. da wird Licht sein und die Nationen werden in seinem Licht wandeln. There will be river of life flowing through the middle of the street, Da wird der New Fluss des Jerusalem, Lebens durch die Straßen fließen producing, nurturing the tree of life. und den Baum des Lebens bewässern. And the leaves of the tree are for the healing of the nations. Und die Blätter dieses Baumes werden sein für die Heilung der Nationen. There are sick nations in new heavens and the new earth. Es gibt offensichtlich kranke Nationen im neuen Himmel und der neuen Erde. There are nations walking in darkness after New Jerusalem is here. Offensichtlich wandeln Nationen immer noch in der Dunkelheit, auch im neuen Jerusalem. But we aren't really talking about any of that. Aber davon hört man sehr, sehr wenig nur. So one thing about Reformation, Eine Sache über die Reformation. that Reformation did not simply break the Roman Catholic Church into Catholic and Protestant churches. Was die Reformation, die hat nicht nur einfach die katholische Kirche geteilt in katholisch und protestantisch. It broke the Roman Catholic Holy Roman Empire into nations. Sondern die Reformation hat auch das Heilige Römische Reich in Staaten zerteilt. And that has been something which has been attacked for the last 70 years or so by the Roman Catholic Church and other theologians, that the Protestant movement created the problem
Und seit ungefähr 70 Jahren attackieren katholische Theologen diese Idee, die aus der protestantischen Seite kam, dass es Staaten gibt. So we're going to look at it honestly, bluntly. Also wir gucken uns das jetzt mal ganz ehrlich und direkt an. The problem actually began right here in Augsburg. Also das Problem ging übrigens hier um die Ecke in Augsburg los. The Peace of Augsburg in 1530. Der Augsburger Religionsfriede 1500. The Augsburg Confession, which led to the Peace of Augsburg in 1555. Also Confessio Augustana, das Augsburger Bekenntnis, was dann zum Augsburger Religionsfrieden geführt hat 1530, was about religious tolerance. Da ging es um religiöse Toleranz. This book made a brutal, intolerant Europe into tolerant Europe. Dieses Buch ist dafür verantwortlich, dass ein brutales, intolerantes Europa zu einem toleranten Europa wurde. Because in the Augsburg Confession, 1530, Im Augsburger Bekenntnis 1530, it became clear that Catholics and Protestants are not going to come together theologically. Da wurde sehr klar, dass Katholiken und Protestanten sich theologisch nicht einigen werden. Their beliefs are irreconcilable. Dass die verschiedenen Glaubensansichten zu unterschiedlich sind. Charles V, the emperor, Karl V., der Kaiser, he had asked the electors to come here representing the reformers to understand what exactly is the fight all about. Der hat Leute eingeladen, die als Repräsentanten des Volkes, er wollte gerne lernen, was da eigentlich los war. Luther was not allowed to come. Luther durfte nicht kommen. Because 1522 died of worms, he was already a heretic. Denn durch das Edikt von Worms 1522 ist er zum Ketzer gestempelt worden. So Philip Melanchthon, I can never pronounce it. Philipp Melanchthon. He, a friend and colleague of Luther, Er war ein Freund und Kollege von Luther. he came representing the reformers. Er hat die reformatorische He Seite drafted repräsentiert. the Augsburg Confession. Er ist der das Augsburger Bekenntnis entworfen hat. The Roman Catholic theologians gave their confutations to the Augsburg Confession. Confutations? Confutations, they contradicted. Die katholischen Theologen haben dann ihre Widersprüche eingelegt. Confutations was the technical term there. So they gave their confutation, and it became clear that the two views cannot be reconciled. Und es ist schnell offensichtlich geworden, dass diese zwei Anschauungen sich niemals treffen werden. At least not back then. Zumindest damals nicht. So the emperor gave to the reformers Und dann hat der Kaiser den Reformatoren gesagt, 1 year er hat ihnen ein Jahr gegeben, until June 1531. bis Juni 1531. You guys rethink, change your minds, fall in line. Überlegt euch nochmal, ändert eure Meinung und kommt wieder rein, werdet wieder linientreu. Otherwise you face the sword of the empire. Sonst blüht euch, dass ihr das Schwert des Reiches zu spüren So bekommt. now Luther realizes Jetzt merkt Luther, that if they stick to truth, wenn sie bei der Wahrheit bleiben, there will be all-out war against him and his followers. dann wird es zu offenem Krieg kommen gegen ihn und seine Nachfolger. So he writes a letter to Bishop Albert of Mainz. Und dann hat Luther einen Brief geschrieben an den Bischof Albert in Mainz. He asks him that you should play the role of that wise man Gamaliel. Und er hat ihn darum gebeten, dass er die Rolle des weisen Gamaliels aus der Bibel einnimmt. Who advised the Sanhedrin not to persecute the apostles. Der damals den weisen Rat gegeben hat, die Apostel nicht zu verfolgen. If they are from God, you will be fighting God. If they are not from God, they will be destroyed anyway. Und er hat das damals begründet, indem er gesagt hat, wenn die Apostel von Gott sind, dann würdet ihr ja gegen Gott kämpfen. Und wenn sie nicht von Gott sind, dann wird sich das sowieso im Sande So verlaufen. Luther says that since it's clear now that our opinions are not going to be reconciled, Als Luther gesagt hat, es ist offensichtlich, dass wir theologisch uns nicht einigen werden. we are committed to truth, they are committed to tradition. Wir sind auf die Wahrheit festgelegt und die katholische Seite auf die Tradition. So why can't we have a pluralistic Europe?
Wieso können wir nicht eigentlich ein Europa haben, das pluralistisch ist, wo mehrere They can Meinungen believe sind? what they want to believe. Sie können glauben, was sie wollen, They should give us the freedom to believe what we want to und sie believe. sollen uns die Freiheit geben, dass wir glauben, was wir möchten. We may be wrong, Vielleicht haben wir nicht but recht, Jesus told his disciples, aber Jesus hat doch seinen Jüngern gesagt, let the wheat and the weed grow together. dass man den Weizen und das Unkraut gemeinsam aufwachsen lassen soll. So why can't we have pluralism? Wieso können wir nicht einfach Pluralismus haben? That became the basis for the Peace of Augsburg 1555. Diese Meinungsvielfalt, das war die Grundlage des Friedens in Augsburg, des Religionsfriedens in Augsburg. At that time, Europe was not individualistic. Zu dem Zeitpunkt war Europa nicht das Europa der Individualisten wie heute. Individualism is a disease which came from America after 1841. Der Individualismus, das ist eine Krankheit, die sich von Amerika ausgebreitet hat nach 1841. So the principle in 1555 was Das Prinzip 1555 war, that religion of the prince is the religion of the state. es war ganz einfach, die Religion des Prinzen, des Herrschers, das ist auch die Religion des Volkes. If you don't like the religion of the prince, Wenn dir die Religion deines Prinzen nicht passt, you have the right to sell your property and move to the other state where you like the religion of the prince. dann hast du das Recht, dein Hab und Gut zu verkaufen und in ein anderes Reich zu ziehen, wo dir die Religion des Herrschers passt. So the principle of tolerance, pluralism, began here in Augsburg in 1555. Also das Toleranzprinzip, der Pluralismus hat seine Wurzeln hier in Augsburg, 1531. The difficulty was that peace did not extend to the Calvinists. Das Problem an der Sache war, dass dieser Religionsfriede die Calvinisten nicht mit eingeschlossen hat. So by 1564, 65, 1564, 65 William the Silent, the William of Orange, William von Orange, he found out. Oranje? Wilhelm der Stille? Okay. He's wo sie- William of Orange the Orange? first. Okay. He's William Wilhelm of der Orange the Erste, first. ja, okay. Also known as William the Silent. Also auch als Wilhelm der Stille bekannt. He was born and raised a Catholic, Er ist a Lutheran. geboren und aufgewachsen als Lutheraner, But through some deaths in the family, he became the heir to the throne of Orange, the county of Orange. aber durch verschiedene Schulden an die Familie ist er auf einmal der Erbe des Thrones von Oranje geworden. But he couldn't become the king unless he was a Catholic. Aber da konnte er nicht König werden, es sei denn, er war katholisch. So when he was 11 years old, Als er 11 Jahre alt war, his father converted him to Catholicism. hat sein Vater ihn zum Katholizismus bekehrt. And he received Catholic education under Emperor's sister. Und er ist dann katholisch erzogen worden von der Schwester des Herrschers, des Kaisers. Because he was tutored under the oversight of the Emperor's sister, Und weil er erzogen wurde und gelehrt wurde unter der Aufsicht der Schwester des Kaisers, he got access to the highest level in the Holy Roman Empire. hatte er natürlich direkten Zugang zu den höchsten Ebenen im Heiligen Römischen Reich. He became a successful military leader, Und er war ein erfolgreicher Heerführer, a very capable commander. sehr guter Führer, He was militärisch. He was on a hunting party with the King of France, Er war auf der Jagd mit dem König von Frankreich and the King of France told him, und da hat ihm der König von Frankreich gesagt, assuming that he already knows, dass er dachte, dass er das schon weiß. of a secret plan Er hat ihm von einem geheimen Plan erzählt, that the Emperor Philip and the King of France had made, dass der Kaiser Philipp und der französische Regent zusammen ausgedacht to haben, kill all the nobility that was becoming Calvinist. dass man alle Adligen, die sich dem Calvinismus zuwenden, einfach umbringen möchte. William the Silent didn't like it.
Wilhelm der Stille fand das nicht so gut. So he decided to break his silence and speak. Und dann hat er sich entschieden, sein Schweigen zu brechen und zu reden. Argue for religious tolerance. Und zu argumentieren für religiöse Toleranz. These are good men, good Christians, Also das sind alles gute Männer, gute who are Christen, trying to live according to their conscience. die alle versuchen, ihrem Gewissen zu folgen im Leben. They should not be killed. Die sollte man doch nicht umbringen. They should have freedom to live according to their conscience, believe according to their conscience. Die sollten doch auch die Freiheit haben, so zu leben, wie ihnen ihr Gewissen das diktiert. So in 1568, 1568, that's 13 years after the Peace of Augsburg, 13 Jahre nach dem Augsburger began Religionsfrieden, the 80-year war. dann ging der 80-jährige Krieg los. First 50 years in Holland and Belgium. Zuerst 50 Jahre in Holland und Belgien. Holland was not a nation at that time. Zu dem Zeitpunkt war Holland keine Nation so wie It heute. was a number of provinces, 17, waren 13, verschiedene 7, Provinzen, which were ruled by Spain. die von Spanien aus regiert wurden. But the Bible had been translated into Dutch. Aber die Bibel war inzwischen auch ins Holländische übersetzt worden. And the Bible began to give them a different perspective. Und die Leute, die die Bibel lesen konnten, haben auf einmal eine andere neue Perspektive bekommen. So the first 50-year war was there, then last 30 years, 1618 to 1648, was war for the whole of Europe. Also die ersten 50 Jahre Krieg beschränken sich nur auf Holland und dann die nächsten 30 Jahre bis 1648 war ganz Europa Krieg. So that war did begin because the nobility that had converted to Calvinism Und der Krieg ging los, weil die Adligen, die sich zum Calvinismus bekehrt haben, had to organize themselves to defend themselves militarily. mussten sich organisieren, dass sie sich militärisch verteidigen konnten. But that immediate threat was over. Nachdem diese direkte Bedrohung vorbei war, War continued for 80 years. ist der Krieg noch 80 Jahre lang weitergegangen. Europe was as bad as Syria. Da war Europa so schlimm wie Syrien heute. What sustained that war was this book. Und was diesen Krieg am Laufen gehalten hat, war dieses Buch. Because people are reading the book. Weil Leute angefangen haben, die Bibel zu lesen. And they're saying, Und dann sagen sie, we in Holland are one people. wir in Holland, wir sind eigentlich ein Volk. We have one territory. Wir haben ein Territorium. We speak one language, Wir many sprechen dialects. eine Sprache mit vielen Dialekten. Why are we ruled by Spain? Wie kommt es, dass wir von Spanien aus regiert werden? Spain is an empire. Spanien ist ein Königreich. God destroys empire. Und Gott zerstört Königreiche. That is Genesis 11. 1. Mose 11. They reached Babel. Da geht es um Babel. They said, let's not scatter, let's not fill the earth, let's live here. Und die Menschheit hat sich in Babel versammelt und gesagt, lasst uns nicht uns verstreuen auf der Erde, sondern lasst uns hier zusammenleben. If 50,000 people start living in one place, Wenn 50.000 Leute an einem Ort wohnen, they can't grow enough food for themselves or milk for themselves. die können nicht genügend Lebensmittel produzieren oder Milch für sich selber. Because you have to walk to the field in the morning and return, so you can't go too far. Denn damals musste man morgens zu seinem Feld hinlaufen und abends wieder nach Hause. Also es konnte nicht so weit weg sein dann. There is no industry, no offices, no factory. What do people Es do? gab keine Fabriken, keine Industrie, also was machen die Leute? Do some useless thing like making a skyscraper. Sie haben was Nutzloses angefangen, nämlich den ersten Wolkenkratzer zu bauen. For the glory of the emperor. Zur Verherrlichung des Herrschers. How are you going to feed them? Wie will man diese Leute versorgen? You have surplus manpower. Du hast Überschuss an Arbeitskräften. So send 100 boys there Dann schickst du mal 100 Jungs dahin, with sticks and stones. Steinen und Stöcken, Send 500 people there. schickst 500 Leute dahin, Send 300 people there. 300 dort. They find half a dozen brothers living together growing some wheat or corn. Sie finden da ein halbes Dutzend Brüder, die gemeinsam leben und da Weizen oder Mais anpflanzen. You say to them, Dann sagt man ihnen, look, our king is building this
skyscraper. Unser König baut diesen Wolkenkratzer. On top will be a temple where we will offer sacrifices to God. Und ganz, ganz oben auf der Spitze wird ein Tempel sein, wo wir Gott Opfer bringen. 20,000 people are building these bricks and the skyscraper. 20.000 Leute sind damit beschäftigt, Steine und Ziegel herzustellen für diesen They have to Wolkenkratzer. be fed. Die müssen ernährt werden. You have harvested your wheat. Und ihr habt euren Weizen eingefahren You gerade. give it to us. Hergeben. If you've hidden it somewhere, take it out. Falls ihr es wo versteckt habt, dann holt es jetzt raus. If you don't give, we are not going to waste our time. Wenn ihr es uns nicht freiwillig gebt, dann werden wir unsere Zeit hier nicht weiter verschwenden. We kill you and we take your women. Dann bringen wir euch um und nehmen eure Frauen auch noch mit. He says, no, please don't take our women. Und dann sagt ihr, oh bitte nehmt nicht unsere Frauen weg. We need them to harvest our wheat, Denn wir brauchen die Frauen ja, um den Weizen zu to ernten, collect our cow dung, um unsere Kuhfladen einzusammeln, to bring the water, um das Wasser zu holen, to grind our grain. unser Mehl zu mahlen. So you leave our women, you take the food. Also lasst uns unsere Frauen, nehmt das Essen mit. That's an empire. Das ist ein Königreich, ein In Reich. an empire, you are a subject, you're not a citizen. Also in einem Königreich dieser Art, da bist du nicht ein Bürger, sondern einfach nur ein Untertan. You pay tax in an empire as well as in a nation. In einem Königreich wie auch in einer Nation zahlt man Steuern. But in a nation, you are a citizen. Aber in einer Nation, in einem Staat, In an bist du empire, Bürger. in an empire, no one consults you how much tax you will pay and how this tax money will be used. In einem Königreich wird dich niemand fragen, wie viel Steuern du zu zahlen hast und wie die verwendet werden. In a nation, citizens are consulted how much tax you will pay and how this tax money will be used. In einem Staatengebilde werden die Bürger befragt, wie viel Steuern gezahlt werden sollen, wie das verwendet wird. Whether the emperor will use your tax money to build a pyramid or a Taj Mahal for the bones of his wife, or whether the money will be used to build dams and canals and schools and hospitals. Du darfst als Bürger kannst du entscheiden, eben ob der König die Steuergelder dafür benutzt, zum Beispiel eine Pyramide zu bauen oder den Taj Mahal, um die Knochen seiner Frau darin zu beerdigen, oder ob das Geld für Sachen verwendet wird, wie Dämme und Kanäle zu bauen, die allen zugute So kommen. an empire is a pagan idea. Also Königreiche, das ist eigentlich eine heidnische Idee. It is prescription for war. Und das ist eigentlich eine Voraussetzung für Krieg. It doesn't believe in borders. Königreiche glauben nicht an Grenzen, Empire is extending itself. sondern Reiche werden gebaut, die Taking gehen weiter und everybody's weiter territory. und man nimmt immer mehr Territorium ein. God destroys the empire, Gott zerstört solche Königreiche. confuses the languages. Er hat die Sprachen verwirrt He divides those people into nations. und er hat diese Leute dann zerteilt in Nationen. That's Genesis 10 and Genesis 11. Und das steht in 1. Mose 10 und 11. This is what the people in Holland and Belgium are reading. Und das ist das, was die Leute in Holland und in Belgien gelesen haben. That God doesn't want empire. Gott möchte keine Whole of Königreiche. Europe has become Christian, but it is pagan empire, always on war. Ganz Europa ist christlich geworden, aber wir sind immer noch im heidnischen Modell der Königreiche und des Krieges. God creates nations. Gott kreiert Staaten, Nationen. And then he calls Abraham in Genesis 12. Und dann beruft Gott Abraham in 1. Mose 12, That you follow me, wenn du mir folgst, get out of this empire. komm raus aus diesem Land, I will bless you. dann werde ich dich segnen. I will make you a great nation Ich werde dich zu einer großen Nation because machen, I want to bless all the nations that I have weil created. ich durch dich alle anderen Nationen segnen will, die ich geschaffen habe. So the Bible narrative from Genesis 12 is about God's mission to build great nations. Und die biblische Geschichte in 1. Mose 12, da geht es um Gottes Mission, Nationen zu bauen. There is only one public figure today in the world who understands that. Es gibt nur eine öffentliche Figur oder Person weltweit heute, die das wirklich versteht. And that's Donald Trump. Und das ist Donald Trump.
that God wants to build great nations. dass Gott großartige Nationen bauen will. And he's right. Und er hat recht. His problem is that he thinks building great nation is building good roads. Sein Problem ist, dass er meint, eine großartige Nation zu bauen, das bedeutet, gute Straßen zu That bauen. if you build good roads, good bridges, good tunnels, you have great nation. Wenn du gute Straßen, Brücken und Tunnel baust, dann wirst du auch eine großartige Nation haben. Spain has much better roads than USA. Spanien hat viel bessere und schönere Straßen als Amerika. That doesn't make a nation great. Das macht eine Nation nicht groß oder So what's a großartig. great nation? We will discuss in a few Also minutes. was ist dann das, was eine Nation zu einer großartigen Nation macht? But the point of Genesis 10 and 11, Genesis 10 defines a nation. In Genesis 10 wird die Nation definiert. Which Fuller Seminary is not prepared to read. Und die Leute am Fuller Seminar möchten dieses Kapitel nicht so gerne They lesen. don't really believe that Moses wrote Genesis 10. Die glauben auch nicht dran, dass Moses 1. Mose 10 geschrieben hat. 3 times in Genesis 10 verse 5, verse 20, verse 31, 3 times nation is defined. Dreimal, nämlich 1. Mose 10, Vers, which verses? 5, 20, 20 31. und 31 That a nation is not a people group. steht, dass eine Nation nicht einfach nur eine Volksgruppe ist, eine A ethnische nation Gruppe, is a sovereign people group. sondern eine Nation ist eine unabhängige Volksgruppe In a given territory, in einem bestimmten Territorium, governing itself die sich selber regieren, in its own language. mit ihrer eigenen Sprache. Language is important. Sprache ist wichtig. Finland is not a colony of Russia or Sweden Finnland ist zum Beispiel keine Kolonie von Russland oder Schweden, because it has its own language. weil sie ihre eigene Sprache haben. It is the language which gives it the identity. Und die Sprache gibt jedem Land ihre Identität. So a nation is a sovereign people group Also eine Nation, ein Land, das ist eine souveräne Volksgruppe in a given territory. in einem bestimmten Gebiet Border is important. mit Grenzen, die sind wichtig. Borders are God's creation. Grenzen sind Gottes Idee. Governance is important. Regierung ist wichtig. Language is important. Sprache ist wichtig. So Germany is a nation because it speaks German language. Deutschland ist ein Land, weil es Deutsch spricht. Switzerland is a great nation. Die Schweiz ist eine großartige Nation, ein Not a großartiges nation, but Land, a great nation sondern eine große Nation, because it speaks 3 languages. weil sie 3 Sprachen sprechen. And we'll return to that later. Da kommen wir später drauf zurück. The difference between a nation and a great nation. Der Unterschied zwischen einem Land und einem großen Land oder großartigen A Land. nation has one people with one language. Ein Volk, eine Sprache. A great nation has many people groups, possibly with many languages, but one law. Eine großartige Nation hat viele Volksgruppen und Sprachen, aber ein Gesetz. So a great nation is not one ethnicity. Also one eine ethnic. großartige Nation, ein großartiges Land ist nicht unbedingt alle die gleiche ethnische Zugehörigkeit haben. A nation is ethnicity. Ein Land ist Ethnizität A great nation is many ethnicities. und in einer großartigen Nation kommen viele Völker zusammen. In one territory, In einem Staatsgebiet, governing themselves die sich selber regieren, according to one law. nach einem Gesetz. So difference between nation and great nation Also der Unterschied zwischen einem normalen Land is und einem ethnicity and law. großartigen Land ist die Völker und das Gesetz. Israel is not one ethnic group. Israel zum Beispiel ist nicht nur eine Volksgruppe, It's 13 tribes 13 verschiedene Stämme, because Joseph has become 2 tribes. weil aus Josef 2 Stämme wurden. When people groupism or tribalism takes over, Wenn man Volksgruppen hat, dann geht es mehr in Stammeszugehörigkeit. one nation splits into 2 nations. Dann teilt sich ein Land in 2 Nationen. Israel and Judah
Israel und Juda are two nations wurden zu zwei Nationen, because there are two geographies, two territories, zwei geografische Territorien gab, two governing structures. zwei verschiedene Regierungssysteme. You might say, no, they are one people group because they are all children of Abraham. Aber wir sagen, sie sind alles eine Volksgruppe, weil es doch alles Kinder Abrahams Well, sind. so are all the Ishmaelites children of Abraham. Und was ist dann mit den Ismaeliten? Die waren auch Kinder von Abraham. All the children of Esau are children of Abraham. Und alle zusammen sind Kinder von Esau oder Abraham. So being children of Abraham doesn't make them one nation. Und nur, weil sie Kinder Abrahams sind, das heißt nicht, dass sie eine Israel Nation is sind. a great nation Israel ist eine großartige because it's Nation, many people groups weil viele Volksgruppen dort sind, who have risen above people groupism. Die es fertiggebracht haben, über ihre Volksgruppenidentität hinauszuwachsen, Above tribalism. über die Stammesmentalität What auszuwachsen. unites them is a law. Und was sie zusammenhält, ist ein gemeinsames Gesetz. One law governing all the people. Ein Gesetz, das alle Volksgruppen regiert. So a great nation is bound together by law. Wenn ein Land durch ein Gesetz zusammengehalten wird, das macht es zu einem großartigen Land. That's what God says to Abraham Und das ist das, was Gott zu Abraham sagt. in Genesis 18 verses 18 and 19. In Genesis 18, Verse 18 and 18 und 19. 19. That Abraham will surely become a great nation Dass Abraham sicherlich zu einer großen Nation wird, because he will teach his children weil er seine Kinder lehren wird, to walk in God's ways, dass sie wandeln in Gottes Weg, to do what is just and right. dass sie tun, was gut und gerecht ist. Abraham is not going to become a great nation because he will have tons of children. Abraham wird nicht automatisch zu einer großen Nation, weil er viele Kinder hat. Lots of children will create a big problem for him. Viele Kinder kreieren sonst viele Probleme für ihn. Unless he teaches them to walk in God's ways. Es sei denn, er bringt ihnen bei, in Gottes Wegen zu wandeln. That's what Moses is saying in Deuteronomy chapter 4, Das ist das, was Moses im 5. Buch Mose im Kapitel 5 verses sagt. 5 to 8. 5 bis 8. We are not reading them because of time. Also wir lesen es jetzt nicht vor, wegen der Zeit. Moses says at the end of his life, Am Ende seines Lebens sagt Moses, I have taught you all these laws and commandments and ordinances and statutes. ich habe euch diese ganzen Gesetze und Regeln beigebracht. If you follow them, Wenn ihr sie befolgt, your God will be with you. dann wird Gott mit euch sein. Whenever you call upon him, he will answer you. Wenn ihr ihn ruft, wird er euch antworten. Because even if theologians don't believe, these laws are God's laws. Selbst wenn die Theologen nicht dran glauben, dieses Gesetz ist immer noch Gottes Gesetz. And when everybody sees that God is with you, Und wenn alle sehen, dass Gott mit euch ist, then you will not have to be Donald Trump. dann müsst ihr euch nicht wie Donald Trump benehmen. You will not have to say that we are the greatest. Dann müsst ihr nicht raustrompeten, wir sind die Größten. All your neighbors will say that you are a great Eure nation. Nachbarn werden über euch sagen, die sind die Größten. You are a wise and understanding people. Das ist eine Nation, die weise ist und For verstanden what hat. other nation has such wise laws as you do? Denn welche andere Nation hat solche weisen Gesetze wie ihr? What other nation has their God living with them? Und welches andere Volk hat das Gott mit ihm Whenever you ist? call upon him, he answers. Wenn immer ihr ihn anruft, antwortet er euch. So a great nation is bound together not by ethnicity but by law. Eine großartige Nation ist nicht zusammengebunden durch ihre ethnische Zugehörigkeit, sondern durch das If I Gesetz. speak the whole night, you might fall off the. Wenn ich die ganze Nacht spreche, dann fällt er womöglich noch aus dem Fenster. Hopefully, I won't do that. Ich hoffe, dass ich das nicht mache. So let's move fast. Wir machen schnell weiter. People in Holland Leute in Holland are reading the Bible. lesen die Bibel, They see in the Bible die singen die Bibel, that empire is a pagan idea. die sehen in der Bibel, dass der Gedanke eines Königreichs eine heidnische Idee ist. God's idea is nation. Gottes Idee sind Nationen. Nation includes territory, border. Und Nationalität beinhaltet auch geografisches Gebiet und Grenzen. God is giving a territory to
Abraham. Und Gott hat Abraham ein Territorium gegeben. You fight for your borders. Und man verteidigt seine Grenzen. You love your land. Du liebst dein Land. If God gives you a son, Isaac, you must love your son. Und wenn Gott dir einen Sohn gibt, Isaak, dann liebst du deinen Sohn. If God gives you a land, you must love that land. Und wenn Gott dir ein Land gibt, dann sollst du dieses Land lieben. That's nationalism. Das ist Nationalismus. And that's good, even though Germans are afraid to say so. Und das ist was Gutes, auch wenn die Deutschen davor sich fürchten. Because the issue right now is, Denn das Problem, was wir heute haben, ist, should Russia colonize Latvia? sollte Russland zum Beispiel Litauen kolonisieren? Or Lithuania? Lettland? Why not? Warum nicht? Latvia was part of Russia for centuries. Lettland hat Jahrhunderte zu Russland gehört. Are these borders sacred? Sind Grenzen was Heiliges? Oh, let's leave Latvia. Should Russia colonize Ukraine? Sollte Russland die Ukraine kolonisieren? Why not? Warum nicht? Because we have our own language, we have our own borders. Weil wir unsere eigenen Grenzen Are those und unsere eigene borders Sprache haben. sacred? Sind eure Grenzen heilig? Here, let us look at the Bible. Lasst uns mal in die Bibel schauen. Acts 17:26. Apostelgeschichte 17, Vers 26. Paul is coming to Europe to set Europe free, Paulus kommt nach Europa, um Europa zu befreien, to demolish Roman Empire. um das römische Reich zu zerstören. And the European empire begins in Greece Und das europäische Reich fängt in Griechenland with an, Alexander the Great. mit Alexander dem The Großen. Roman Empire and Spain's empire is just continuation of that. Und das römische Reich und das spanische Reich sind nur Fortsetzungen des griechischen And as Reichs. he comes to Europe, he brings the Jewish idea of nation. Und als er nach Europa kommt, bringt er die jüdische Idee der Nation mit. Europe doesn't accept it until 1648. Aber Europa akzeptiert das nicht bis 1648. But Paul is bringing the seed which is resulted in the birth of Germany as a nation. Aber Paulus hat damals den Samen ausgestreut, das Endresultat war die Geburt von Deutschland als Land. So Acts 17:26. Apostelgeschichte 17, Vers 26. And God made from one man every nation of mankind Aus einem einzigen Menschen hat Gott alle Völker to hervorgebracht. live on all the face of the earth, Er hat bestimmt, dass sich die Menschen über die ganze Erde having ausbreiten determined allotted periods und hat festgelegt, wie lange jedes Volk bestehen and the boundaries of their dwelling und place. in welchem Gebiet es leben soll. So nations are not eternal. Also Nationen sind nicht was Ewiges. You are eternal. Ihr You seid have an ewig. immortal soul. Ihr habt eine ewig lebende Seele. But nations have times allotted, boundaries allotted by God. Völker und Länder haben eine Zeit und ein Gebiet, was ihnen von Gott zugewiesen So wurde. Russia should not take over Ukraine Also deshalb sollte Russland nicht die Ukraine erobern or Latvia oder Lettland, because borders are created by God, they are sacred. denn Gott hat Grenzen geschaffen und die sind was Heiliges. Empire is pagan prescription for war. Königreiche sind heidnische Rezepte für Krieg. Nation is God's prescription for peace. Und Nationen und Völker, Staaten sind Gottes Rezept für Frieden. What does that mean? Was bedeutet das? God's saying to Abraham, you love your land. Gott sagt zu Abraham, du liebst dein Land. You fight to take control of your land. Kämpfe, um dein Land einzunehmen. But don't covet the land I've given to Egypt. Aber versuch nicht das Land, was ich Don't Ägypten gegeben covet habe, the land einzunehmen. that I have given to Edomites or Häng dein Herz nicht Sidonians an die Territorien, die ich den Edomitern und anderen, or Ammonites. den Ammonitern. I have created all the nations, giving them their boundaries. Ich habe all diese Völker geschaffen und ihnen ihre Grenzen You gegeben. must respect that, Und du musst das respektieren. and you can have visa-less borders.
Du kannst Grenzen ohne Visum haben. Be good neighbors. Seid gute Nachbarn. So they will welcome you, you welcome them. Sie werden dich willkommen heißen und du sie. I don't want you to be fighting all the time. I want you to have peace. Ich möchte nicht, dass ihr dauernd kämpft, sondern dass ihr Frieden habt. Because only when you have peace with your neighbors, you will have prosperity. Denn nur wenn du im Frieden mit deinen Nachbarn lebst, wirst du auch Wohlstand haben. So borders are the precondition for peace, and peace is the precondition for becoming a land flowing with milk and Also honey. Grenzen sind die Voraussetzung für Frieden und Frieden ist die Voraussetzung dafür, dass in einem Land Milch und Honig fließen. So this is what Germany, this is what Europe accepts in 1648. Und diese Idee ist von Europa angenommen worden 1648. That's when Holland becomes a nation, Switzerland becomes Dort a nation. wurde, well, Switzerland was 400 years ago. No, Switzerland was not. 1191-92 is the confederation of 3 cantons, but Switzerland becomes independent nation only in 1648. Okay, also die Swiss don't know Schweiz this. ist nicht 1100 zur Nation geworden, das waren nur 3 Kantone, aber auch 1648 sind sie zu einem Staat geworden. So average Swiss does not know that Switzerland becomes independent nation, independent of Spanish Empire only in 1648. Der Durchschnittsschweizer, dem ist das nicht so klar, dass die Schweiz erst 1648 zu einem unabhängigen Staat geworden ist, unabhängig von Spanien zum Beispiel. For 400 years earlier, yes, there was a core confederacy of 3 cantons, but it was not a nation. Also 400 Jahre früher ging das los mit einer Konföderation zwischen 3 kleinen Kantonen, aber das war noch kein unabhängiger Staat. Germany takes longer because of all the conflicts of empires before Germany becomes a nation. Für Deutschland hat die Geschichte etwas länger gedauert, weil so viele kleine Herzogtümer überall waren, bis man sich geeinigt hat. Officially, Holy Roman Empire is disbanded only 200 years ago, in 1809 or something. Offiziell wurde das Heilige Römische Reich Deutscher Nation erst so um 1809, also ungefähr vor 200 Jahren, abgeschafft. So Bible has been transforming Europe by creating nations and creating great nations. Und also die Bibel hat Europa verändert und transformiert, indem sie der Grund war, dass Staaten geschaffen worden sind und auch großartige Staaten. What happens with Nazism and fascism? Was passiert jetzt, wenn Nationalsozialismus oder Faschismus damit reinkommt? That German theology no longer believes the Bible and is no longer controlled by the Bible. Deutsche Theologie glaubt nicht länger an die Bibel und ist auch nicht länger von der Bibel kontrolliert. So the mainstream German church is secularized. Und die Kirche in Deutschland ist säkularisiert. And therefore, the biblical ideas like nation and nationalism are secularized. Und deshalb wurden die biblischen Ideen über Staat und Nation säkularisiert. Just as individualism is a gift from the Bible, So wie Individualismus auch ein Geschenk aus der Bibel ist, which is secularized after 1841, was nach 1841 säkularisiert wurde, verweltlicht wurde. nation is secularized once the Bible loses its Die authority. Idee einer Nation ist auch verweltlicht worden, sobald die Bibel an Bedeutung And verliert. nation and nationalism become corrupt. Und die Nationen und Nationalismus wird auf einmal korrupt. So German nationalism is not nationalism. Also Nationalsozialismus und deutsche Nationalismus ist nicht der echte It Nationalismus. is imperialism. Das ist Imperialismus. It is taking over land given to Holland or to Poland or to... Weil sie angefangen haben, France. anderen Nationen ihr Territorium wegzunehmen, Holland oder Frankreich. That's not nationalism, that's imperialism. Das ist nicht Nationalismus, das ist Imperialismus. But the problem is Germany has no theologian, no pulpit to challenge that no, German nationalism is not nationalism, this is imperialism, this is pagan. Und das Problem war, dass Deutschland keine Theologen hatten und von keiner Kanzel verkündet wurde, dass diese Idee heidnischen Ursprungs ist. So after the Second World War, Nach dem Zweiten Weltkrieg the Roman Catholics and the secularists haben die Katholiken und die Säkularisten
they turn against the concept of nation and nationalism. Wenden sich ab von dem Konzept der Nation. They begin to describe these words as dirty words. Und diese Worte kriegen einen negativen Beigeschmack. And then Bible-believing evangelicals, instead of defending the biblical idea, they also turn against the word nation and nationalism. Und die bibelgläubigen Christen, anstatt dass sie diese Ideen verteidigen, wenden sich auch gegen die Idee der Nation und des And they Nationalismus. began to redefine nation as people group rather than a sovereign people group governing itself in its own territory, in its own Sie haben language. angefangen, Völker als ethnische Gruppierungen zu definieren und nicht ein Volk, das sich selber regiert und in einem souveränen Territorium lebt. So there is no clear biblical voice in Europe. Es gibt also keine klare biblische Stimme in Europa. But thanks to some Roman Catholic statesmen, Dank eines römisch-katholischen Staatsmannes the quest for peace begins. fängt die Suche nach Frieden an. We are terrible people in Europe. Wir sind furchtbare Leute in Europa. The Germans and the French keep fighting Die wars. Deutschen und die Franzosen bekriegen sich immer wieder. Jesus is Prince of Peace. Jesus ist doch der He Friedefürst. wants peace. Er möchte Frieden. How can we create a Europe that has peace? Wie können wir ein Europa herstellen, schaffen, das Frieden hat? That's where great statesmen Und das ist, wo große Staatsmänner, like Robert Schuman, wie zum Beispiel Robert Schuman, Konrad Adenauer, Konrad Adenauer, these people begin to visualize how can we create institutions of peace. wie können wir Institutionen des Friedens schaffen? And if you haven't read Jeff Fountain's book, Deeply Rooted, you should read the history of EU, or the origin of EU. Falls ihr das Buch von Jeff Fountain, Tief verwurzelt, noch nicht gelesen habt, das ist die Geschichte der Wurzeln der EU. Because Bible is not simply about empire and nation. In der Bibel geht es nicht einfach um Imperien und Nationen, Bible is also talking about a kingdom sondern da geht es auch um ein Königreich, which is supranational. das übernatürlich ist, über die Nationen hinausgeht. New Jerusalem is supranational. Das neue Jerusalem ist mehr wie nur eine Nation. All the nations are to walk in its light. Alle Nationen sollen in seinem Licht wandeln. Now, this was not part of Protestant understanding. Und das war etwas, was im protestantischen Verständnis gefehlt hat. So, Protestants were wrong in Europe and in America. Also die Protestanten waren falsch, schiefgewickelt in Europa und Amerika. That is, those Protestants who still believe the Bible to be God's word, Das- they were wrong. Selbst die Protestanten, die wirklich daran geglaubt haben, dass die Bibel Gottes Wort ist, die waren auch falsch. Because they never developed an understanding of a supranational vision. Weil sie niemals ein Verständnis entwickelt haben über diese überstaatliche Vision. So Coal and Steel Authority in 1951, 1951 die Kohle- und Stahlunion, which is the first supranational institution, das war die erste überstaatliche which Organisation. grows into what is EU now. Die ist dann langsam gewachsen in das, was heute die EU It's ist. created to be an independent authority which controls the coal and steel production in 6 countries. Das sollte eine unabhängige Behörde sein, die die Kohle- und Stahlproduktion in 6 verschiedenen Ländern kontrolliert. So that Germany and France will not control its own steel and will not be able to make instruments of war. Und der Gedanke dahinter war, dass zum Beispiel Frankreich und Deutschland ihre Stahlproduktion nicht einfach selber kontrollieren und aus Stahl wieder Panzer oder Kriegsgerät herstellen. That was the vision behind what became EU. Das war eigentlich die Originalvision hinter dem, was sich heute bis zur EU entwickelt hat. So EU in theory and originally is a legitimate institution for peace. Also die EU ursprünglich ist wirklich der Gedanke gewesen, dass es eine Institution ist für den Frieden. The Bible teachers from America Die amerikanischen Bibellehrer, who saw EU as the beast of Babylon
die die EU als das Biest von Babylon angesehen haben, they were stupid. die waren dumm. And that stupidity continues today. Und diese Dummheit gibt es bis heute noch. That a great effort for peace, Dass eine große Anstrengung für Frieden, inspired by godly Roman Catholics, die inspiriert war von gottesfürchtigen Katholiken, is seen through a evangelical mythology of dispensational premillennialism. Diese Anstrengungen werden gesehen durch die Brille von evangelikalen, wie einer Mythologie fast von diversen Endzeitvisionen. That here beast is rising. Dass das Biest aus der Offenbarung kommt. The Pope will be Antichrist. Und der Papst ist der Antichrist. And this is all, the world is coming to an end. Und die Welt endet. Now, we don't have to spend a lot of time about it because even Americans no longer believe it, though Africans and Indians do. Also, wir müssen nicht viel Zeit damit verschwenden. Die Amerikaner glauben das nicht mehr, aber die Afrikaner und Inder glauben es schon noch. But why am I saying all of this? Warum erzähle ich euch das? When Paul says in Acts 17:26 Als Paulus in Apostelgeschichte 17,26 sagt, that from one man God created all the dass von nations, einem Menschen hat Gott alle Nationen geschaffen, and he goes on to say that nations have a spiritual purpose. dass Nationen und Völker einen geistlichen Sinn und Zweck haben, Verse 27 says that he created all the nations, dass er alle Nationen geschaffen hat, that they should seek God dass sie Gott suchen sollen, in the hope that they might they feel their way toward him and find him. denn dass sie sich zu ihm hinfühlen und dass sie ihn finden mögen. Now Paul is not innovating a theology of nation here. Paulus erfindet hier nicht die Theologie der Nation neu. He is quoting Deuteronomy 32:8. Er zitiert hier nämlich 5. Mose 32, Vers 8. That's the summary of Moses. Das ist die Zusammenfassung von Mose. Deuteronomy 32:8. When the Most High Wenn der Allerhöchste gave to the nations den Nationen gegeben hat, their inheritance, ihr Erbteil. when he divided mankind, Als er die Menschheit geteilt hat, he fixed the borders of the people hat er jedem Volk Grenzen zugewiesen. according to the number of the sons of God. Gemäß der Anzahl der Söhne Gottes. It doesn't say sons of Israel, it does say sons of God, right? That's the correct Das translation. Angels. Okay. Anyway, that's Paul's summary, that God created nations. Also das ist Paulus Zusammenfassung. Gott hat Nationen und Völker geschaffen. EU was a great experiment for establishing peace. Und die EU war ein großartiger Versuch, Frieden zu schaffen. But if Christians stay away from it, Aber wenn die Christen sich daraus zurückziehen, EU gets secularized. dann wird die EU säkular. Then pagans only know about empire. Und dann kommen die Heiden, die nur über Imperien und Reiche wissen. They turn EU into empire. Und die verwandeln die EU dann in ein Reich. Brexit happens. Und dann steigen Leute aus. Brexit. Holland will split. Oder Holland. France will split. Frankreich will gehen. Because that's what Soviet Union tried, USSR. Denn das ist genau das, was die Sowjetunion damals versucht hat. While EU was democratically uniting nations, Während into die EU peace, die einzelnen Staaten demokratisch vereint hat, Soviet Empire with tanks was trying to obliterate nationalism and create an empire. hat das sowjetische Reich einfach die einzelnen Völker und Staaten mit ihren Panzern niedergemacht und hat ein Reich geschaffen. But it couldn't destroy nationalism. Aber sie haben es nicht fertig gebracht, den Nationalismus zu zerstören. Nationalism
destroyed Soviet Empire. Sondern die Nation, der Nationalismus hat es fertiggebracht, die Sowjetunion zu zerstören. Neither tanks nor democracy can keep nations together. Weder Panzer noch Demokratie können Völker zusammenhalten. That's the lesson of Brexit. Das ist die Lektion, die wir aus dem Brexit That lernen. even democracy cannot keep nations Denn together. selbst demokratische Strukturen können die Nation nicht zusammenhalten. A young woman came to us, Eine junge Frau kam zu uns, brilliant. brillant. She believed that men and women are equal. Sie hat geglaubt, dass Männer und Frauen gleich sind. Therefore, husband should not be the head. Deshalb sollte der Ehemann nicht das Haupt der Familie sein. They should be equal. Sie sollten gleich sein. When they have disagreements, Und wenn sie unterschiedlicher Meinung they waren, should resolve this disagreement through rational conversation. dann sollen sie diese unterschiedlichen Meinungen durch rationelle Diskussion, This Konversation idea of headship of husband is obsolete. Diese ganze Idee, dass der Mann das Haupt ist, das ist veraltet. She got married. Sie hat geheiratet. The problem was her husband was equally brilliant. Das Problem war, dass ihr Mann genauso smart war wie sie. So when they had disagreement, Als sie dann unterschiedlicher Meinung waren, both had brilliant arguments. dann hatten sie beide brillante Argumente And their vorzubringen. arguments couldn't solve their problems. Und sie konnten trotz aller Argumente ihre Probleme nicht lösen. They had to go to a judge. Da mussten sie zu einem Richter gehen. He listened to their Er arguments. hat sich beide Argumente, And they beide were Seiten so angehört. brilliant that he was exasperated. Und sie waren beide so brillant, dass der Richter auch nicht mehr He weiterkam. granted them divorce. Und er hat ihnen eine Scheidung On zugestanden. the basis of your brilliance, you can't live together. Aufgrund eurer Brillanz könnt ihr nicht zusammenleben. Because living together means love, submission, Denn Zusammenleben, das bedeutet Liebe und sich gegenseitig unterordnen. yielding your mind. Dass du deine Gedanken hingibst. Well, that's the problem EU is facing with you give vote and you give debates and nations. Und das ist das Genau. Problem, wenn man Wahlen hat und Abstimmungen den Nationen. So neither Soviet Union could keep the nation's empire together by tanks, nor can EU keep together nations through democratic discussions and votes. Genauso wenig wie die Sowjetunion es fertiggebracht hat, diesen Vielvölkerstaat zusammenzuhalten durch Gewalt und Panzer, so genauso wenig wird es die EU schaffen, durch Demokratie diesen Vielvölkerstaat Europa zusammenzuhalten. Protestant theology does not have a strong concept of supranational institutions. Protestantische Theologie hat kein klares oder stark entwickeltes Konzept von übernationalen Gebilden. But that is the Bible's idea of kingdom of God. That is the Bible's idea of New Jerusalem. Aber genau das ist die Idee, die aus der Bibel kommt und auch die im neuen Jerusalem sich widerspiegelt. Nations will have peace Die Nationen werden Frieden haben, because they will walk in the light of the Lord. weil sie im Licht des Herrn wandeln werden. We can read Isaiah 2, we can read Micah 4, we can Wir read können Isaiah Jesaja 60. 2 oder Micha 4 lesen. That's the vision of the Bible. Das ist die Vision der Bibel. We have to take the Bible seriously. Wir müssen die Bibel ernst nehmen. Bible created nations in Europe. Die Bibel hat Nationen in Europa Bible hervorgebracht. created great nations in Europe. Und die Bibel hat auch große Nationen hervorgebracht in Europa. Bible gives the idea of how nations should be governed. Und die Bibel sagt uns auch, wie Nationen regiert werden sollten. Bible gives the idea of how nations should live together in peace. Und die Bibel erklärt uns, wie Nationen miteinander in Frieden leben können. The child who was born, Das Kind ist geboren worden he is the everlasting Father, und er ist der ewige Vater, the Prince of Peace, der Friedefürst, the mighty God. mächtige Gott. Government shall be upon his shoulder. Und die Regierung ruht auf seiner Schulter. Of the increase of his kingdom and his peace there will be no end. Und von seinem Königreich, das Wachstum wird nie zu Ende gehen. This is important experiment in Europe Das ist ein wichtiger Versuch, der hier in Europa because this is stattfindet. what the Middle East needs right now. Denn das ist genau das, was zum Beispiel der Mittlere Osten nötig hat This momentan. is what Africa needs. Das ist das, was Afrika nötig hat. The problem in Middle East which is affecting you through refugees Und das Problem im Nahen Osten, das euch hier beeinflusst durch die Flüchtlinge, this problem is created by Europe.
Das Problem ist ausgelöst worden von Europa. All these nations that are fighting, Die ganzen Länder, die da kämpfen, they were all part of Ottoman Empire. die waren alle Teil des Ottomanischen Reiches. In 1916, Und 1916 Sykes and Picot, an Englishman and a Frenchman, haben ein Franzose und ein Engländer, Sykes und Picot, met together with the authorities of their government haben sich mit ihren Regierungen getroffen, that at the end of this First World War they will demolish the Ottoman Empire. dass sie am Ende des Ersten Weltkrieges das Ottomanische Reich abschaffen. Britain will take so much of the Middle East, France will take so much of the Middle Und East, dann kriegt England so ein Stück vom Kuchen im Nahen Osten und Frankreich dort. and Turkey will go to Russia because ours were with England and France. Und Russland darf sich die Türkei schnappen, weil der Zar auch mit Frankreich und England zusammen war. In 1917, Russians took over, the communists took over Russia. 1917 war dann die Revolution, die kommunistische in Russland. They exposed this conspiracy of Britain and France, and they said, we don't want Turkey. Und sie haben diesen Plan von England und Frankreich ans Licht gebracht und haben gesagt, wir machen da nicht mit, wir wollen die Türkei gar nicht. That's why Turkey became a nation. Das ist der einzige Grund, warum die Türkei ein Land, ein Staat wurde. But basically, all these nations which are there in Middle East fighting right now, they were colonies of Britain and France. Und die ganzen Länder, die da heute im Mittleren Osten im Kriegszustand sind, das sind alles ehemalige Kolonien von England und Frankreich. When the Second World War began, Im Zweiten Weltkrieg Winston Churchill, the Prime Minister of England, hat der Churchill, der englische Premierminister, he put a lot of pressure on Roosevelt, Franklin Roosevelt, President of America, hat den Franklin Roosevelt, den amerikanischen Präsidenten, unter Druck gesetzt, to join the war. am Krieg teilzunehmen. And Roosevelt told Churchill, Und Roosevelt hat Churchill gesagt, you're no better than Hitler. du bist auch nicht besser wie Hitler. Hitler is taking over some lands now. Hitler reißt sich hier jetzt einige Länder unter But den you have been Nagel. ruling over other lands for hundreds of years. Aber ihr seid doch seit Hunderten von Jahren Herrscher über viele Australia and Länder. Canada and South Africa and Kanada, India. Australien, Südindien. So, we can't support you Wir können da nicht mitmachen. unless you renounce imperialism Es sei denn, dass ihr eurem Imperialismus abschwört and accept the peace of Westphalia of nations. und dass ihr euch auch dem westfälischen Frieden unterstellt. Put an end to Nationen British geht. Empire and French Empire. Beendet das englische imperiale Reich und auch Frankreich. Give freedom to these colonies. Entlasst eure Kolonien in die Unabhängigkeit. That's how African nations and Middle Eastern nations, colonies of Britain and France, etc., became nations. Und das ist, wie die Nationen in Afrika und auch im Mittleren Osten zu Staaten wurden. The tragedy was that no one taught them how to be civilized nations. Das Problem an der Sache ist, niemand hat denen beigebracht, wie man eine zivilisierte Nation ist. Because missionary movement had changed. Denn die missionarische Bewegung hatte sich Missionary verändert. movement no longer saw God's mission as healing for the nations. Denn die Missionsbewegung hat Gottes Mission nicht länger gesehen, die Heilung der Nationen, It only was interested in winning souls for rapture. sondern da ging es nur noch darum, Seelen für die Entrückung zu gewinnen. But now, Jetzt the secular world has no ability to help Iraq and Afghanistan and Syria to be successful nations. Heute hat die säkulare Welt einfach nichts zu bieten, um Nationen wie Syrien oder Afghanistan zu zivilisierten Nationen zu So machen. Europe created these nations, Europa ist schuld daran, dass diese Nationen so kreiert but wurden. Europe gave up its own understanding of how to be good nations, Aber great Europa hat nations. selber den Verstand aufgegeben, wie man eine gute Nation ist, Because Europe turned away from this book. weil Europa sich von diesem Buch entfernt hat. Nation is Bible's idea.
Die Idee eines Staates, einer Nation ist eine biblische Idee. Building great nations is God's idea. Und gute, großartige Nationen zu bauen, ist Gottes Idee. That's why this theology has to be rethought. Und deshalb, das ist der Grund, warum diese Theologie neu gelehrt werden muss. Missions have to re-understand what really is God's mission of healing for the Auch nations. Missionen und Missionare müssen neu lernen, was ist eigentlich Gottes Plan mit dem Heilen der Nation. Then we can bless Africa, then we can bless South America, then we can bless the Middle Und East. dann können wir ein Segen werden für Afrika und Südamerika und den Mittleren Osten. Let's pray. Lass uns beten. Father, we thank you for this evening. Danke für diesen Abend, Herr. We thank you for the blessing Germany has been to the whole world. Danke, Herr, für den Segen, den Deutschland war für die ganze Welt. And now once again refugees are pouring into Germany. Und jetzt wieder kommen Flüchtlinge bis nach Deutschland. Father, we pray that the German nation would be so turned back to the Bible, Wir beten, Herr, dass das deutsche Volk sich zurück zur Bibel wendet. that these refugees they will become nation builders Dass here. diese Flüchtlinge hier auch zu Erbauern ihrer Nationen werden. They will go back Dass sie zurückgehen, to build their own um nations. ihre Nationen aufzubauen. For 30, 40 years, the West has trained them to become guerrillas, Für die letzten 30, 40 Jahre hat der Westen ihnen nur beigebracht, wie man Guerillakämpfer to ist. fight, to kill, to die. Wie man kämpft und tötet und stirbt. So we pray, Father, these training institutions such as YWAM in Hurlach Und wir beten, Herr, für Ausbildungsstätten, auch wie YWAM hier in Hurlach. will become institutions that train nation builders. Dass sie zu Institutionen werden, die Nationenerbauer So that trainieren. people will go to Eastern Europe, to Russia, Dass Leute gehen zum Beispiel nach Osteuropa oder Russland, to Middle East, to Africa, im Mittleren Osten oder nach Afrika, and to South and Central America, nach Zentralamerika, Südamerika, to bring healing to the dass sie nations. dort Heilung zu den Nationen bringen. Lord, we pray for a fresh reformation, Wir beten für eine neue, frische Reformation, that Europe will return to its soul, dass Europa die Seele wiederfindet und the zurückkehrt. truth of God's word. Und das ist die Wahrheit des Wortes Gottes. We ask this in Jesus' name. Und darum beten wir im Namen Jesu. Amen. Amen. Amen.